Im Kopf entsteht ein Kunstwerk. Dich treibt die Idee, die Vision von Schönheit, Genuss und Weisheit. Zu schmecken in einem Turm. Gewidmet der bayerischen Braukunst. Gebaut, um den Menschen zu erfreuen. Folge der Spur des Bieres. Lies hinter Farben und Stein. Schenkst du dir die Turmweiße ein, Freund. Ein Weißbier voll Würze und Pracht. So spürst du und fühlst tief im Innern. Mit Feinsinn und Fühlen erdacht. Mit Freude und Fleiß geschaffen. Von Meistern mit Hand und Verstand. So wächst aus der Knospe ein Stängel. Ein Turm hoch hinaus übers Land. Schon siehst du die goldene Krone. Sie leuchtet von unten den Weg. Du ahnst es und weist voller Freude. Bald bin ich im Bierparadies. Kuchelbauers Turmweiße. Bayerns echte Weißbierspezialität.